Doc, ich bin beim Damm. Verdammt, ist der groß. Jede Einrichtung hat ihre eigenen Generatoren. Aber ohne den Damm kann Sloan sie nicht lange bei voller Kraft am Laufen halten. Dann wird es Zeit für ein Feuerwerk. Okay, ich sende Koordinaten zu genügend C4000, um den Damm zu sprengen. Ohne das Wasserreservoir wird das Kühlsystem des Reaktors gestört. Missionsziel: C4000 beschaffen. Darlehenspaket. Aha. Was ist da drin in dem Paket? Ihre getragene Unterwäsche? Wahrscheinlich, oder? Die geht nicht. Mit Perversitäten. Da drunt. Ja gut, die Tartan-Nummer. Ab und zu muss man Tartan spielen. Chefin, der Backel hab ich. Doc, ich bin zu allen Schandtaten bereit. Genau wie damals, als Sie mich und mein Team in Quebec retten wollten und die Nuklear Ja gut, doch Unterwäsch. Fabrik überhitzten. Ich kann mich kaum an die Zeit vor meiner Erschießung erinnern. Meine Kindheit, meine Eltern, der Zweite Vietnamkrieg. Tut mir leid. Viel Glück, Rex. Wir zählen darauf, dass Sie uns wieder retten. Scan abgeschlossen. Mission: Erreichen Sie den Damm und legen Sie das C4000 an Schwachstellen. So, zwei Sniper. Oh, die sagt jetzt. Da haben sie en Köter schun. Der hauseigene Cyberköter. Man bräucht ja den Schalldämpfer, gell, für die Sniper. Dann war er gleich futsch. Kybernetische Hunde entdeckt. Robohunde können sie riechen, selbst wenn sie getarnt sind. Benutzen Sie Würfel, um die Robohunde von ihrer Position fortzulocken. Springen? Warum jetzt springen? Ja, super. Am besten sie gehaut mit dem Springen. Bum, bum, bissel Alarm. Sehr gut. Freut mich. Erhöht die Stimmung da drinnen. Wie deine Stimmung? Beschissen. Wo sind wir da? Da geht der nicht her. Wer geht da? War en Roboköter. Ja, die Sau brennt. Ein Brennen tut er gut. Meine Flinte, pass mol uff. Jawohl. Eine Flinte zickt immer. Der Mark und Bein. Migräne, Mann. Bei der Munition nimmt er allee mit. Zum Glück. Halt die Daumen, was habt's denn? Klargeld? Nein. So, da braucht er jetzt ein Pfund. Do eine. Ein Pfund C4. Das ist für dich, Spider. Mission teilweise abgeschlossen. Weiter zum nächsten Strukturfehler. Und wer sülzt da rum? Hey, Roboarsch! Da brennt er. Die Flinte ins Korn werfen. Vor Leidenschaft. Und das Silo muss weg. Du wirst platzen vor Freude. Wo is schon abgebaut? Mission teilweise abgeschlossen. Weiter zum nächsten Strukturfehler. Oh Scheiße, da drum. Wie komm ich da uff? Bei Kugeln. Weiter geht's. Mehr als Kugeln brauchst du eh nicht. Bayern? Ja gut, kann ich nicht. Hat er gesagt. Da schimpft er. Schwere feindliche Flammenwerfer mit praktischerweise freiliegenden Brennstofftanks entdeckt. Da schau mal, du scharfer Bruder. Brauchst du eine Bombe? Und, traut er sich? Bei der Flinte auf der 4. Eine glatte 9,5. Und auf der 5 die Bombe. Zeigt er, der kugelt da. Der kugelt wie Neymar. Zeigt das. Hat er von dem gelernt. So, die Herrschaften, die mich vorstellen. Bin der Typ mit der Flinte. Hab heit en Fackel in die Lung. Kuckuck. Cyborg-Arsch. Jawohl. Gut kauen, das ist Schrot. Alarm, Schluss damit. Er braucht doch keiner. Und gut versteckt, Nicke. So, die dritte Bombe platziert da oben. Und dann fliegt das Klump. Dann die Schicht im Schacht mit dem Damm. Quatsch nicht. Donnerbüchse. Oh, Bruder, nach hinten losgegangen. Kenn ich. Passiert mir mal. Mission abgeschlossen. C4000 gelegt. Bitte vor der Sprengung in den Sicherheitsbereich begeben. Ziehen wir den Stöpsel aus der Wanne. Den Explosionsradius verlassen. Guter Plan. Auf den werd ich grad nicht kommen. Nur das neue C4000 ist so gut wie das alte C400. Das C4000. Rumst des? Nein, ist es nicht. Und, wo das ist? Der Sprengstoff tut's nicht. Der war doch grad nicht sauber. Sie ein Ingenieur, der im Damm arbeitet. Da waren Zivilisten drin? Aber Ich kenne genau den Richtigen für sein Vorhaben. Hier, Sie finden ihn bei seinem Ein Doppelkill, Respekt. Missionsziel: Ingenieur im Innern des Damms treffen. Achtung! Morgen Abend ist TV-Nacht in der Cafeteria. Und es gibt eine extra Ration Kobayashi Cyborg Schmieröl. Mit Kobayashi Cyborg Schmieröl läuft's wie geschmiert. Also Dr. Darling, C400 war en Reinfall. Moment, der brennt. Dieser Depp. Aha. Der Bruttelmeister. Aber der bruttelt nimmer lang. Und Grillchef, kimmst du? Jawohl. War der Grillchef. Du grillst aa nix. Ich bin zum Töten hier. Freiwillige vor. Jetzt grill nämlich ich. Ja, pass auf, wo wird der Sucher? Wo ich gar nimmer. Vor lauter Synth-Geklimper. Müssen Sie es mit 1000 Gegnern auf einmal aufnehmen? Mit der Terror 4000 müssen sich die Kommunistenschweine sehr warm anziehen. Die Terror 4000, der dicke Ballermann. Wo is er do? Wart einmal. Ich hab doch bestimmt irgendwas freigeschalten, oder? Für die Phasotron. Vollautomatik, 2000. Her damit. Der leichte Lauf. Dabei muss ich ein weiteres Abenteuer bestreiten. Die Tigerfaust, wer kennt nit? Pass auf. Ja, dann lass ich dann, lass die Flinte do. Nimm den Prügel. Oh, Baby, wo bist du bisher nur gewesen? Oh, Baby, jetzt komm jetzt. Erinnerung. Werfen Sie ein Cyberherz auf den Gegner, damit Drachen Damit der Colt mit dem größten Ballermann weiter brett. Jawohl, verdammt. Achtung! Eine neue Lieferung hochexplosiver roter Fässer ist eingetroffen. Wir bitten darum, dass das Personal in der Nähe hochexplosiver roter Fässer besondere Vorsicht walten lässt. Vielen Dank. Und wie schaut's aus? Wer möcht noch tanzen lernen? Der platzt ja vor Freude. Oha. Also, womit kemmen mit dem Heli? Aber das klumpt rot in die Ober. Pass auf. Ja gut, gegen die Minigun. Keine Chance, gell? Aber Kugel brauch ich. Jawohl, da tanzt er. Seinen letzten Tango. Oh, Freunde. Ein Schwache. Soll ich den aa klor? Geb schon. Ich wollte nur den Rasen sprengen. War mal ein guter Plan, die Drachen zu provozieren. Aber Schaden nimmt er, gell? Jawohl. Freunde, Rock'n'Roll. Den Drachen ausgenockt. So, do brauch ich grad den Technik, oder? Hat er gemeint. Do ein Kistel. Hey, Mister Techniker, bist du da drunten? Aha, da steckt er. Ziel erreicht. Sind Sie Sergeant Rex Code? Dr. Darling sagte, Sie wären sowas wie ein Held. Ich bin kein Held. Ich bin der Anti-Held. Bin der Typ, der aufräumt. Mark IV Cyber Commando. Alles klärchen. Also tut sich keiner. Machen Sie mir einen Weg zum Reaktor, damit ich ihn runterfahren kann. Ich bin kein Cybersoldat. Okay, und dann gehen Sloan die Lichter aus. Missionsziel: Den Ingenieur beschützen. Hier, Gegnerlein. Oh ja, stimmt, der Albtraum kommt. Mit der Minigun. Ah ja, den hab ich angebroten. Ja, Mann, dann noch. Oha. So, lass die springen. Wo sind sie? Was sagt er auch? Hat er weh da? Bissje, oder? Geht noch. Also, e Pfeif muss noch da sein. Und Pfeif ist ja raus, kommt oben. Jawohl. Du hast viele meiner Soldaten getötet, Rex. Guter Junge. Warum beschützen Sie die Männer nicht, die unter Ihrem Befehl stehen, Sloan? Nur die Starken können sich selbst schützen. Das habe ich im Krieg gelernt. Zum Sieg hat es bei uns nicht gereicht. Wir haben Kanada zu einer nuklearen Einöde gemacht. Das war lange nicht genug. Aber mein Sohn, das wird sich bald ändern. Das verspreche ich dir. Wer verspricht da? Geh weg da. Ich warte hier, während Sie Ihr Ding machen. Achtung! Säuberung von mutagenen Biotoxinen auf Unterebene 3. Und was möchtest du diskutieren? Säuberung auf Unterebene 3. Inik. Was soll die geben, du? Gegen die mehr, ey. Ja, wer brot Nummer? Jawohl. Er is rums in de Bude. Die taugt die nicht. Sauber. Bin auf dem Weg. Sieh einer an. Immer noch am Leben. Wissen Sie was, Sloan? Ihre Omega-Force ist nur ein Omega-Furz. Rex, wir werden noch sehen, wer hier furzt oder wer Cybergott ist. Du bist ja genau so zu googeln. Und ich gleich Schicht im Schacht. Mit dem Minigun. Verrate mir eins, Rex. Seit sie dich mit meinem Kampfprogramm gefüttert haben, klingt deine kleine Stimme in deinem Kopf nach dir? Oder klingt sie nach mir? Was faseln Sie da, Sloan? Na, vielleicht steckt mehr von mir in dir als von dir selbst. Oder es macht dir Angst, dass ich dir keinen Grund zum Töten gab, sondern nur eine Ausrede. Jetzt hab ich's. Das ist die Brücke zum freigelegten Reaktorkern. Kommen Sie! Sie sind beim Kühlwassersee. Oh, der Techniker, kommst du schon, oder? Im Laufschritt. Ich werde die Kontrollmechanismen überbrücken und lass das Baby überhitzen. Dann gehen Sloan die Lichter aus. Das haben Sie schon mal gesagt. Licht aus. Für immer. Okay. Wir sind fast da, Sergeant. Warnung. Starke elektromagnetische Ach, Kacke. Naja, da gibt's Kugeln. Sondern einen dicken Ballermann. Die haben mich ausgesperrt. Sie müssen die Notfallüberbrückung des Schiffes jetzt unter Wasser überbrücken. Aber denken Sie an die Cyberhaie da unten. Scanne. Unterwasser-Nebenanschluss deaktivieren. Die Nieren von Jetzt soll ich planschen? Bitte, Damisch. Zum Öffnen der Sicherheitssysteme. Oh, Scheiße. Ja, die sind noch. Muss ich nur öffnen. Nebenanschluss deaktiviert. Die Dinger. Geben Sie dem Nächsten einen Kuss, Kuss, Kuss. Nebenanschluss und Tor. Ein Cyberhai. Ein Hundsgemeiner. Du, warte mal. Kurze Verschnaufpause. Und weiter geht's. Mission beendet. Zurück zum Ingenieur, zum Händchenhalten und Frohlocken. Warum sage Leute, bin wieder da. Gut gemacht. Jetzt muss ich mich nur ins System hacken und den Reaktorkern freilegen. Achtung! Bitte nicht in der braunen Zone parken. Ich öffne jetzt die Reaktorschilde. Die dürfen mich nicht töten, okay? Pass auf. Bissel was hinpflanzen. Und Freunde, kommt ihr? Ja gut, runnergeklümmelt, oder? Nach Art des Hauses. Oh, Techniker, was blärt denn? Ich hab den Grund zu blären. Kommt runter und kämpft, ihr rostigen Er macht sich in die Buchse. Genau wie er. Retten Sie mich! Warum retten? Ja, wieso? Der schluckt e bissel mehr als die annern. Schön, amigo. Sergeant Colt, Sie haben ein paar Cybersoldaten übersehen. Was hab ich übersehen? Kann nicht sein. Sehr gut, Sergeant, aber Denn sie sterben alle durch meine Hand. Sie müssen den Reaktor schlagen! Missionsziel: Schlagen Sie den Nuklearreaktor. Was muss ich schlagen? Wie schlagen? Was heißt denn schlagen? Ach so. Da draufhauen. Benji, nein! Doc, ich hab's geschafft. Aber Benji nicht. Tut mir leid, Rex. Benji war ein guter Mann. So, jetzt hab ich den Nuklearreaktor verdroschen, oder was? Echter amerikanischer Held. Dann war Schicht im Schacht.